so freunde nach einer kleinen pause bei der ich kurz geguckt habe wer mir geschrieben hat und so geht es jetzt weiter mit mir und mirko die erst mal vorgeht was machst du da mirko du musst rücken Oh! Perfekt! Shit down here! Damn, this water is disgusting. Oh, hier geht's gar nicht lang. Ich muss ja oben lang. Hä? How the hell did you end up there? I just split down a bit to the light. Schön, dass du auch mal kommst und dass du ne Lampe dabei hast. Why we needed some light, Leo. Smartass, huh? I'm concerned, you think lighting up a dark area is smart. Oh, goddammit. This water smells like shit. Oh! Leuchte mal hier runter. Are you being funny now? No, I'm just stating facts. You're waiting on actual shit. Was los? Ach. Dein Charakter hat gesagt, dieses Wasser riecht nach Scheiße. Und ich hab gesagt, ja, es ist scheiße. Ich muss da durch. Einen anderen Weg gibt's gar nicht. Ich hab keine Ahnung, was ich machen muss. Vielleicht musst du mich anleuchten. Weil ich seh ja hier gar nix, weis? Weil ich jetzt hier oben stehe, ist ja komplett dunkel bei mir. Ah, sieh mal einer an. Und ich hab dich was. Ich hab dich nicht da durch. Was ich hier verraten, was ich jetzt hier, was ich habe? Oh, das ist ja hier. Hey, das Wasser ist großartig. Mal sehen, ob es ich einbremter finden. Oh. Oh. Oh, das ist ja hier. Oh. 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 Oh, das ist ja hier. Oh. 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 Oh, das ist ja hier. Oh. welche mal hier rüber okay hier ist nur eine wand jeder unter da unten war ich ja schon hier runter es glaubte da hoch kannst geht nicht da da hinten ja da aber kannst du es runter ja da okay jetzt haben wir uns ich brauche hier hinten Licht frag mich nicht warum er braucht es okay okay passt take the flashlight dange oops hier lang ja wahrscheinlich kannst du hier das Tor aufmachen ja ich seh dich ja aber irgendwo red ich doch frefekte scheiße auf zurück ach hier jetzt red ich oh oh könnte laut werden okay komm raus bruder komm rein nö get over here let's bust this up yes okay shit shit art up there this way fuck Es ist zu hart, Mann. Und nichts zu plass on, auch. Hier. Hier, hier. Was für? Ich habe eine Idee. Ich bin mir nicht so, dass ich meine... Ich bin mir nicht so, dass ich mich nicht so, dass ich mich nicht so. Ich bin mir nicht so, dass ich mich nicht so, dass ich mich nicht so. Das ist niemals zu funktionieren. Es ist zu hart, Mann. Ich mache das als Kind immer so, als Kind. Okay okay Scheiße Geh hoch Man Jetzt Geh doch hoch Junge wie schlecht bist du Komm schon Alter Ja ich weiß aber Das ruckelt manchmal ganz leicht Und dann ist der Punkt schon weg Komm schon Komm schon Komm schon Wir schaffen das Hey Take it easy man Okay alright Scheiße Du darfst nicht mehr eh drücken Sonst ist Okay Ach Schön Schleiße Nein Nicht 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 Du Rix Okay Okay Nein Fuck Ach man Nein Wir schaffen das Ich drücke einfach jedes Mal und warte nicht bis es wieder zurückkommt Wir haben es gleich Ich Oh Gott sei Dank Geht Okay Oh Ich kenne mich Ich kenne mich Schleif Ich kenne mich Ich kenne mich Es wird Ich kenne mich Ja. Ja. Die Tricks sind... Nein. Shit. Ja. Das ist mein Wettbewerb. Komm mal her. Warte. Komm her und hol dir die Dicken. Wo bist du? Da! Ja da!